Meine erste Liebe Kapital hieß Silke. Geld sind wirklich waren wirklich liebes Mädel. Geld ist ein Gegenwert zur Arbeit. Unheimlich schön, so richtig wie die Besten damals. Was kommt dafür Geld? Ich habe sie geliebt, ich habe sie wirklich andere geliebt. Es war eine reine Liebe. Eine ich meine, damals war ich auch noch gar nicht in dem Alter, wo ich irgendwie sexuell erregt war oder so. Es war wirklich nur Liebe, die aus meinem tiefsten Herzen kam. Ich habe sie wirklich geliebt. Kein Geld hat. Sie mich aber nicht. Ich habe hart damit zu kämpfen. Weil er braucht viel Kohle. Sie hat eine Freundin gehabt, die immer so gefrotzt hat. Nee, Mädel, die liebt dich eh nicht. Ich wusste aber, dass sie mich liebt. Die Freiheit des Geldes ging nämlich hauptsächlich um Liebe. Denn das Wichtigste für mich war, dass wir zusammen waren. Ich war einmal bei ihrem Hof. Kann dann die blöde Freundin dazu. Auswählen, was unser da will. Unser Vater meinte, okay, ihr könnt 5 Minuten banale sprechen. Was esse ich jetzt? Das sind meine 5 Minuten. Also, ich habe aber nicht mein Leben, was ich will. Ich habe sie Jahre später in der Tanke getroffen. Ich kann mir einfach bestellen, was ich will. Wenn ich Geld habe, was ich will, dann kann ich immer bis meines weggegangen. Ich habe immer nicht einen kleinen Wagen, weil er wusste, ich habe einen großen Wagen. Ich kann den Wagen, den ich Lust habe. Ich kann essen, was alle die harte Schule. Diese Freiheit schützt sehr, sehr viele Leute. Dann kam es zu dem Punkt, wo ich dir gesagt habe, hey, du bist ja die Silke. Es ist auch so, dass viele reiche Leute sehr unglücklich sind. Deshalb, weil sie in dieser Freiheit absolut verloren sind. Die Zeit ist vorbei, denn sie hat sich verändert. Wenn ich mich nicht gehabt habe, was der Mensch mal wieder unfrei macht, aber er braucht auch gleich die Liebe, die ich mal zu ihr gehabt habe. Once you woke up late in the morning light, it's not a day for us, it's a day for catching time. She was lying on the beach and having fun. Das Leben schreibt seltsame Geschichten. Manchmal zwar auf einmal, manchmal keine. Ja. 3, 4. Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming? Or is this burning, burning an eternal flame? Call my name, sunshine through the rain. My whole life, so lonely, and I'm coming. Gestern Urknall, heute Schwermetall. Der Direktor trägt die Verantwortung. Der Leser trägt eine Brille. Der Baum trägt Früchte. Das Wasser trägt die Schiffe. Was tragen Sie? When I woke up this morning on the wrong side of the bed, and how I got to thinking about all those things you said about ordinary people and how that makes you sick. And if calling things kicks back on you, then I hope this does the trick. I'm gonna figure me out complaining about how many bills, and I'm sick of all your bitching about your food and your pills, and I just can't see no humor about your way of life, and I think I can do more for you if this here for tonight. Dieser Mann war früher einmal ein äußerst erfolgreicher junger Unternehmer, der eine Fabrik für Gummiunterwäsche besaß. Nur noch seine Ohren sind
deutlich erkennbar. Und dann, wenn du deinem Boss auf die Eier geht, machst du einfach Folgendes. Ab dafür. Schmutzige Geschäfte sind mein Ding. Waffen, Drogen, Frauen, kein Problem. Geld stinkt nicht. Das ist das Symbol meiner persönlichen Freiheit, das Symbol, dass ich jedes Hindernis überwinden kann. Ich bin das Symbol für eingeschränkte Persönlichkeit. Ich liebe diesen Gabelstapler. Ich hasse diesen Gabelstapler. Ich will diesen Gabelstapler fahren. Nieder mit den Gabelstaplerfahrern. Freiheit für mich und meinen Gabelstapler. Nieder mit der Gabelstaplerfahrerei. Ich bin gegen Leute, die gegen das Gabelstaplerfahren sind. Ich bin gegen Leute, die gegen Gabelstaplerfahrer sind. Ich bin gegen Gegenstaplerfahrer. Die einzige Möglichkeit, Herr Gabelstaplerfahrer, ist, mich zu gabelstapeln. Mach dich weg jetzt. Ach, leck mich am Arsch. Freund ist Gold wert. Jeder braucht einen guten Freund. Freunde versüßen das Leben. Freunde machen das Leben erst lebenswert. Ist wahr? Boing, boom, tschak. Boing, boom, tschak. Boing, boom, tschak. Boing, ping, boom, tschak. Ping, boing, ping, boom, tschak. Ping, boing, ping, boom, tschak. Ping. Ping! Boing, ping, boom, tschak, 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 tschak. Boing. Du ignorierst mich, weil du mich betrogen hast. Du guckst mich nicht mehr an, weil ich dir egal bin. Du trittst auf meinen Gefühlen rum, weil du keine Gefühle hast. Jetzt ist es vorbei, ja? Ich lasse was nicht mehr mit dir machen. Du stellst dich stur, du denkst, du hörst mich nicht. Ich bin da. Ich lebe. Ich existiere. Ich atme. Ich hab Gefühle. Und du trittst auf ihn rum! Irgendwann rutscht mir mal die Hand aus. Und dann ist Fernsehen nicht dabei. Hit me, hit me, hit me!